Zu verschiedenen Teilaspekten der erweiterten beschränkten Steuerpflicht haben wir ja schon etliche Videos hier auf diesem Kanal veröffentlicht, aber wir werden immer wieder gefragt, das Thema mal in einer Gesamtschau darzustellen, und das wollen wir in diesem Video tun. Am Anfang mal ganz kurz noch ein geschichtlicher Rückblick zur erweitert beschränkten Steuerpflicht. Die gibt es nämlich schon ziemlich lange, genau gesagt seit den 70er Jahren. Man nennt sie auch Lex Horton, denn sie wurde tatsächlich eingeführt, nachdem der Milliardär und Kaufhausmagnat Horton in die Schweiz umzog und damit natürlich die deutschen Politiker sehr verärgerte. Da hat man dann gesagt, sowas wollen wir nicht mehr zulassen. Wer in Zukunft in ein Niedrigsteuerland umzieht, der muss bluten. Ganz klar wurde also die erweitert beschränkte Steuerpflicht eingeführt, um hier Reiche vom Wegzug abzuhalten. Wie es aber ebenso ist, heute sind davon auch alle möglichen anderen Personen, Freiberufler zum Beispiel, betroffen, die ins Ausland umziehen. Deutschland ist einer der wenigen Staaten, eigentlich mir der einzige bekannte Staat, der eine solche Steuer hat. Und es ist eben ein Punkt, der den Umzug aus Deutschland so schwierig macht. Die erweitert beschränkte Steuerpflicht ist eine Steuerpflicht, mit der man sich auseinandersetzen muss, wenn man Deutschland verlässt. Sie hat einige unangenehme Nebenwirkungen, für andere ist sie dagegen völlig harmlos. Wer ist davon betroffen? Nun, es sind letztlich 4 Bedingungen zu erfüllen. Erstens, du musst deutscher Staatsbürger sein. Zweitens, du musst in den letzten 10 Jahren 5 Jahre in Deutschland unbeschränkt steuerpflichtig gewesen sein. Drittens, du musst wirtschaftliche Interessen in Deutschland haben, auch nach dem Wegzug. Viertens, du musst in ein Niedrigsteuerland umziehen oder eben wohnsitzlos sein. Also das heißt, digitale Nomaden sind davon auch betroffen. Nur wenn diese 4 Bedingungen kumulativ erfüllt sind, dann fällst du unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht. Ich will nun mal hier auf die einzelnen Bedingungen im Detail eingehen. Also erstes Thema: deutsche Staatsbürgerschaft. Richtig, es gibt also in Deutschland tatsächlich eine Besteuerung nach Staatsbürgerschaft, eben genau dann, wenn du Deutschland verlässt. Genau in diesem Kontext ist die deutsche Staatsbürgerschaft hier relevant. Es bringt da auch gar nichts, wenn du die doppelte Staatsbürgerschaft hast. Es bringt auch nichts, wenn du kurz vor dem Umzug die deutsche Staatsbürgerschaft noch ablegst. Das heißt, du müsstest also 6 Jahre vor deinem Umzug mindestens die deutsche Staatsbürgerschaft ablegen, damit du nicht mehr unter diese erweitert beschränkte Steuerpflicht fällst, wenn du das gerne machen möchtest. Kommen wir zur zweiten Bedingung: in den letzten 10 Jahren eben 5 Jahre unbeschränkt steuerpflichtig gewesen zu sein. Hier gibt es immer wieder Missverständnisse. Also viele Mandanten sagen, gerade die jüngeren Mandanten: Ich bin ja erst 21, ich habe noch nie in Deutschland Steuern bezahlt, ich war Student und so weiter und so fort. Nein, die Steuerpflicht in Deutschland beginnt tatsächlich mit der Geburt. Also auch wenn du bisher in Deutschland noch keine Steuererklärung eingereicht hast und du bist deutscher Staatsbürger und hast in Deutschland gelebt, dann warst du dort auch steuerpflichtig, selbst wenn du minderjährig warst und keine Steuererklärung eingereicht hast. Das Gleiche gilt zum Beispiel auch für Ehefrauen oder Ehepartner, die keinen Verdienst hatten oder du generell aus welchem Grund auch immer keinen Verdienst hattest. Trotzdem wärst du steuerpflichtig und somit würde die erweiterte beschränkte Steuerpflicht auch auf dich zutreffen, wenn die anderen Bedingungen demnach auch erfüllt sind. Kommen wir nun zu der dritten Bedingung, die erfüllt sein muss für die erweitert beschränkte Steuerpflicht, nämlich die wirtschaftlichen Interessen in Deutschland. Das ist sicherlich der komplizierteste Teil hier an diesen 4 Bedingungen. Was gilt als wirtschaftliche Interessen in Deutschland zu haben, die hier relevant sind? Also erstens, wenn du in Deutschland unternehmerisch tätig bist, das heißt also, wenn du zum Beispiel ein Einzelunternehmen hast, dann hast du wirtschaftliche Interessen. Zweitens, wenn du persönlich haftender Gesellschafter oder aber Kommanditist einer Personengesellschaft bist mit mindestens 25% Beteiligung. Drittens, wenn du zu mindestens 1% an einer inländischen Kapitalgesellschaft beteiligt bist.
Viertens, wenn deine inländischen Einkünfte mindestens 30% deiner Gesamteinkünfte betragen oder aber 62.000 Euro oder mehr. Also als Beispiel, wenn du zum Beispiel deutsche Mieteinnahmen hast, über 62.000 Euro, fällst du auf jeden Fall drunter. Aber auch zum Beispiel, wenn du deutsche Mieteinnahmen hast in Höhe nur von 20.000 Euro, wenn diese 20.000 Euro mehr als 30% deiner Gesamteinkünfte sind, würdest du auch darunter fallen, wenn die anderen Bedingungen erfüllt sind. Oder wenn du fünftens inländisches Vermögen hast und dieses inländische Vermögen macht mehr als 30% deines Gesamtvermögens aus oder aber es beträgt mehr als 154.000 Euro im Wert, dann würdest du auch unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen, wenn die anderen Bedingungen erfüllt sind. Und sechstens ist auch zu beachten, wenn du inländische Konten, Depots etc. hast, deren Wert über 154.000 Euro liegt, dann würdest du auch unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen. Auch das gilt eben als wirtschaftliche Interessen in Deutschland zu haben. Es gibt noch einen siebten Punkt und der ist besonders trickreich für digitale Nomaden. Hast du nämlich sogenannte betriebsstättenlose Einkünfte und was das genau ist, da will ich nachher nochmal im Detail darauf eingehen, von über 16.500 Euro, dann hast du ebenfalls wirtschaftliche Interessen in Deutschland. Das heißt, bist du als Digitalnomade unterwegs ohne festen Wohnsitz, hast zum Beispiel eine US-LLC und mit dieser US-LLC machst du mehr als 16.500 Euro Umsatz, zum Beispiel durch Beratung oder solche Dinge, Programmierung, Marketing oder was auch immer, dann wird dadurch eine Betriebsstätte in Deutschland ausgelöst und dadurch hast du dann auch wiederum wirtschaftliche Interessen in Deutschland. Das heißt, auch dann wird die erweitert beschränkte Steuerpflicht ausgelöst, wenn die anderen Bedingungen ebenfalls erfüllt sind. So, das waren nun also letztlich Details zur dritten Bedingung der erweitert beschränkten Steuerpflicht, nämlich wirtschaftliche Interessen in Deutschland. Kommen wir also zur vierten und letzten Bedingung, die für die erweitert beschränkte Steuerpflicht erfüllt sein muss, nämlich der Umzug in ein Niedrigsteuerland. Da ist die erste Frage, was ist überhaupt ein Niedrigsteuerland? Nun, es muss zumindest gar kein Land sein. Es heißt nämlich konkret eigentlich ein niedrig besteuertes Gebiet. Dazu würde zum Beispiel auch Nordzypern gelten, was ja aus deutscher Sicht jetzt kein eigenständiger Staat ist. Ja. Also hier würde Nordzypern gelten oder auch andere sonstige Gebiete. Man denke nur zum Beispiel an die britischen Kanalinseln oder die Isle of Man. Das sind ja keine eigenständigen Staaten, sondern britische Überseegebiete, aber eben unabhängige. Diese würden ja genauso dazuzählen. Ja. Also zunächst mal also Gebiete, Länder, das alles kann hier gemeint sein. Es ist dann als Niedrigsteuerland einzustufen, wenn bei einem Einkommen von 77.000 Euro die Besteuerung mehr als 30% tiefer ist als in Deutschland. Das wäre also hier der Referenzpunkt. Dazu zählen übrigens auch sämtliche EU-Länder. Wenn du zum Beispiel nach Rumänien umziehst, und dort eine Micro-Company betreibst, wo du ja dann auf den Umsatz 3% Steuern bezahlst, beziehungsweise 1% bei geringen Umsätzen, dann nochmal 8% hier Dividendensteuer, dann sind deine Steuern garantiert mehr als 30% geringer als bei vergleichbarem Einkommen von 77.000 Euro in Deutschland. Damit wärst du also bei einem Umzug nach Rumänien, wenn du noch Vermögen in Deutschland hast, von der erweitert beschränkten Steuerpflicht betroffen. Ja, also das heißt, die EU-Länder sind hier genauso betroffen, nicht nur Länder wie Dubai und so weiter. So, jetzt gibt es ja in etlichen Ländern steuerliche Sonderstati. Also man denke nur an Non-Dom, man denke an Beckham Law, man denke an NHR-Status in Portugal und so weiter und so fort. Hier wäre nun die Frage, wie werden denn diese Situationen interpretiert? Denn wenn man sich auf dem Papier zum Beispiel UK, zum Beispiel Spanien, zum Beispiel Portugal anschaut, sind ja dort die Steuern doch sehr hoch eigentlich, die man bezahlen muss. Technisch gesehen würde es sich ja auf Basis der gerade genannten Definition nicht um ein Niedrigsteuerland handeln. Aber hier hat eben der deutsche Gesetzgeber sehr trickreich vorgesehen, dass wenn hier eine sogenannte Vorzugsbesteuerung vorliegt, die Ausländer hier nutzen können, und dazu zählen alle die Programme, die ich gerade genannt habe, dann ist dieses Land auch als Niedrigsteuerland zu interpretieren. Das heißt also, wenn du
nach Portugal, nach Spanien und so weiter umgezogen bist oder umziehen wirst und eines dieser Sonderprogramme nutzt, wärst du auch dann von der erweitert beschränkten Steuerpflicht betroffen, wenn eben die anderen Bedingungen auch erfüllt sind. Das bringt uns natürlich schon dann zu unserer nächsten Frage. Wer kann dir denn definitiv sagen, ob du nun davon betroffen bist oder nicht? Wir haben jetzt ja eine Reihe von Bedingungen genannt und das Ganze ist ja unglaublich komplex und kompliziert. Und wie kann man hier vom normalen Steuerzahler erwarten, dass er da überhaupt noch durchblickt? Nun, tatsächlich bist du verpflichtet, als Steuerzahler hier selbst eine entsprechende Beurteilung vorzunehmen und dich hier durch Steuerberater und Rechtsanwälte beraten zu lassen. Also das Finanzamt wird dir keinen Brief schreiben und sagen, so, du fällst nun unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht. Wobei, es ist zu beachten, dass du ja in der Steuererklärung, die du für das Jahr des Wegzuges einreichst, das Formular WAEST berücksichtigen musst. In diesem Formular musst du angeben, ob du in ein Niedrigsteuerland umgezogen bist, ja, nach der Definition, die ich gerade genannt habe. Das wollen wir uns doch jetzt mal eben anschauen. So, hier sehen wir das Formular WAEST. Dieses Formular musst du einreichen, wenn du Deutschland verlässt. Hier sehen wir also unter dem Abschnitt bei Beendigung der unbeschränkten Steuerpflicht Frage 10 im Zeitraum zwischen Beendigung der unbeschränkten Steuerpflicht bis zur Abgabe der Einkommensteuererklärung 2023. In diesem Fall lag mein Wohnsitz zumindest zeitweise in einem niedrig besteuerten Gebiet im Sinne des Paragraph 2 Absatz 2 Außensteuergesetz. So, hiermit würdest du also schon dem Finanzamt mitteilen, dass du in ein niedrig besteuertes Gebiet umgezogen bist und dann weiß natürlich das Finanzamt, welche Fragen sie dir dann stellen müssen. Aber wir haben natürlich auch Situationen, wo du beispielsweise gar nicht in ein Niedrigsteuerland umziehst, sondern vielleicht erst in die USA umziehst, erst nach Frankreich umziehst oder ein sonstiges Land und dann vielleicht erst danach in ein Niedrigsteuerland umziehst. Dann wärst du also in der Verantwortung zu prüfen, ob du nun unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fällst und musst dann entsprechende Erklärungen dann auch beim Finanzamt einreichen. Ja? Das heißt also, für den Zeitraum 10 Jahre nach deinem Wegzug bist du selbst verantwortlich, entsprechende Meldungen dann zu machen und selbst herauszufinden, ob du hier steuerpflichtig bist im Rahmen der erweitert beschränkten Steuerpflicht oder nicht. Also ich würde dir auf jeden Fall raten, wenn du Deutschland verlässt und du hast hier steuerliche Motive und du möchtest in ein niedrig besteuertes Gebiet umziehen oder digital Nomade sein, lass dich hier beraten von einem Steuerberater oder Rechtsanwalt und lass dir schriftlich ganz klar geben die Antwort, du fällst unter die weiter beschränkte Steuerpflicht. Hier sind Dinge, die du in Deutschland noch beachten musst für 10 Jahre oder eben nicht. Denn wenn du natürlich dich nicht an die Anforderungen hältst, die mit der weiter beschränkten Steuerpflicht verbunden sind, wenn du darunter fällst, dann kann das unangenehme Konsequenzen haben. Was sind nun also die Rechtsfolgen der erweitert beschränkten Steuerpflicht? Mal angenommen, du fällst darunter. Nun, zunächst mal musst du noch für 10 Jahre Steuererklärungen in Deutschland einreichen. Das heißt nicht unbedingt, dass du Steuern darauf in Deutschland bezahlen musst, aber du musst dein weltweites Einkommen dort entsprechend dann deklarieren. Das hat zwei Gründe. Der erste Grund ist, dass deine deutschen Einkünfte dann letztlich besteuert werden auf Basis der Steuerprogression, die sich aus deinem Welteinkommen ergibt. Das heißt, selbst wenn deine deutschen Einkünfte nur 20.000 Euro betragen, du verdienst aber weltweit 500.000 Euro, dann werden deine 20.000 letztlich mit einem Steuersatz versteuert, den du dann eben bei 500.000 Euro bezahlen würdest, also der Höchststeuersatz, der dann hier zum Tragen kommt. Und der zweite Grund ist natürlich tatsächlich, dass das Finanzamt dich hier kontrollieren will noch für 10 Jahre. Die wollen natürlich wissen, ob du irgendwelche Einkünfte hast, die wollen ganz genau wissen, was du verdienst. Das gibt ihnen Möglichkeit, da noch dazwischen zu grätschen, da noch weitere Prüfungen zu machen, da noch zu sehen, wo ist hier noch was bei dir zu holen. Daher gilt natürlich für jeden, der ins Ausland umzieht, prüfe wirklich sehr genau, ob du tatsächlich noch Vermögen in Deutschland behalten willst. Prüfe sehr genau, ob du diese Immobilie in Deutschland wirklich halten willst oder ob du diese nicht vielleicht verkaufen willst.
ja, oder ob du tatsächlich dieses Depot in Deutschland brauchst oder dieses Konto in Deutschland brauchst oder diese GmbH. Meine Empfehlung ist ganz klar, verkaufe dein deutsches Vermögen, bevor du ins Ausland umziehst. Gerade wenn du in ein Niedrigsteuerland umziehst, gerade wenn du aus steuerlichen Motiven ins Ausland gehen willst. Es ist für dich besser, deine deutschen Vermögenspositionen aufzulösen, um genau hier nicht noch weiter dem Finanzamt Auskunft geben zu müssen für 10 Jahre. Wenn es nicht geht oder sich der Aufwand lohnt oder es im Verhältnis steht, dann ist es natürlich klar, dann mach es so weiter. Aber sei dir einfach dessen bewusst und sei dir einfach des administrativen Aufwandes bewusst und der Fragen, die danach vom Finanzamt kommen mögen für 10 Jahre, wenn du dich dafür entscheidest, dein deutsches Vermögen weiterhin zu behalten. Wichtigste Rechtsfolge, wie gesagt, du musst noch Steuererklärung in Deutschland einreichen. Aber wie gesagt, meistens musst du dann keine Steuern in Deutschland mehr bezahlen, weil diese Einkünfte ja dann schon meistens im Ausland hier steuerlich abgegolten sind. Eine weitere Rechtsfolge der weiter beschränkten Steuerpflicht ist, dass du noch für 10 weitere Jahre unbeschränkt Erbschaftssteuer und schenkungssteuerpflichtig in Deutschland bist. Also, ein Beispiel. Mal angenommen, du ziehst nach Dubai um und du hast eine Freundin in Dubai, die noch nie in Deutschland war und du kaufst in Dubai einen Goldbarren und schenkst deiner Freundin diesen Goldbarren 5 Jahre, nachdem du aus Deutschland weggezogen bist. Dann musst du diese Schenkung in Deutschland versteuern. Du weißt ja, bei der Schenkungssteuer ist nicht nur der Beschenkte steuerpflichtig, sondern wenn der Beschenkte nicht in Deutschland schenkungssteuerpflichtig ist, wie in diesem genannten Fall, dann fällt die Steuerpflicht auf den Schenkenden. Das heißt, du musst dann die Tatsache, dass du diesen Barren deiner Freundin geschenkt hast, in einer entsprechenden Klärung in Deutschland deklarieren und entsprechend dann auch die Steuern dafür bezahlen. Also insofern, die Schenkungssteuer ist hier relevant und das Gleiche gilt natürlich auch für die Erbschaftssteuer. Also mal angenommen, du hast jetzt einen Verwandten in den USA und dieser Verwandte in den USA vererbt dir eine Immobilie in den USA 5 Jahre, nachdem du Deutschland verlassen hast. Und du wohnst, sagen wir mal, in Dubai wiederum in meinem Beispiel. Ja, in den USA fällt keine Erbschaftssteuer an, denn dort sind ja die Freibeträge unglaublich hoch. Und du bist schon 5 Jahre aus Deutschland weg und du hast eine US-Immobilie geerbt, also keinerlei Bezug zu Deutschland. Null, zero. Dennoch müsstest du hier eine Erbschaftssteuererklärung in Deutschland einreichen und auf dieses geerbte Vermögen in den USA, obwohl du in Dubai lebst, in Deutschland Erbschaftssteuer zahlen. Und das gilt noch letztlich für 10 Jahre nach dem Wegzug. Eine weitere Rechtsfolge der weiter beschränkten Steuerpflicht ist, dass du eben noch andere Einnahmen letztlich in Deutschland versteuern musst, die normalerweise in Deutschland nicht mehr steuerpflichtig wären, wenn du ins Ausland gehst. Dazu zählen zum Beispiel Zinseinkünfte, die du aus Deutschland bekommst. Normalerweise, wenn du ins Ausland umziehst, dann sind nur noch Zinseinkünfte aus mit deutschen Immobilien besicherten Darlehen in Deutschland zu versteuern. Wenn du allerdings aus Deutschland wegziehst und du ziehst in ein Niedrigsteuerland um und der weiter beschränkte Steuerpflicht gilt, dann sind alle deutsche Zinsen noch in Deutschland zu versteuern. Oder auch Veräußerungserlöse bei Aktien sind hier zu beachten. Normalerweise, wenn du ins Ausland umziehst, dann wird möglicherweise nur Steuer auf Veräußerungen von GmbH-Anteilen oder AG-Anteilen einer deutschen Gesellschaft von mehr als 1% in Deutschland steuerpflichtig. Dann ist man hier letztlich im gewerblichen Bereich. Ja, also das heißt, wenn du ins Ausland umziehst, mal sagen wir mal nach Frankreich und du bist an einer deutschen GmbH beteiligt zu 25%, dann musst du bei der Veräußerung in Deutschland darauf Steuern bezahlen. Jetzt lassen wir mal mögliche Doppelbesteuerungsabkommen außen vor, da komme ich gleich darauf zu sprechen. Aber wie gesagt, das gilt nur bei Beteiligungen von über 1%. Mit der weiter beschränkten Steuerpflicht fällt diese Mindesthöhe von 1% weg. Also sagen wir mal, du hast ein paar Mercedes-Aktien im Streubesitz, also ich meine jetzt hier, weiß ich, 10 Mercedes-Aktien, ja, und du verkaufst diese dann und fällst unter die weiter beschränkte Steuerpflicht, dann wäre dieser Verkaufserlös in Deutschland steuerpflichtig. Normalerweise ist es nicht so. Ja. Wenn du jetzt zum Beispiel ins Ausland umziehst und du verkaufst jetzt 10 Mercedes-Aktien aus deinem Depot,
dann sind diese Aktien oder dann ist dieser Veräußerungserlös in deinem neuen Wohnsitzland steuerpflichtig, aber jedenfalls nicht mehr in Deutschland. Mit der erweitert beschränkten Steuerpflicht fällt dann die Besteuerung auf Deutschland zurück. Das sind jetzt mal die wichtigsten Einkünfte und die wichtigsten deutschen Einnahmen, die dann auch nach dem Wegzug aus Deutschland weiterhin in Deutschland versteuert werden müssten, wenn du unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fällst. Ich möchte mich nun noch einmal dem Thema hier digitale Nomaden und Perpetual Traveler zuwenden. Wir hatten ja vorhin schon gesagt, dass ein Niedrigsteuerland im Sinne des Paragraphen 2 des deutschen Außensteuergesetzes auch dann vorliegt, wenn du keinen festen Wohnsitz hast und Perpetual Traveler oder digitaler Nomade bist. So, jetzt könnte man ja sagen, okay, ich meine, ich bin jetzt zwar Perpetual Traveler und digitaler Nomade, habe keinen Wohnsitz in Deutschland, habe keinen Wohnsitz irgendwo anders, bin also staatenlos, aber ich habe ja keine Immobilien, keine Beteiligung, keine Konten mehr in Deutschland, also falle ich ja nicht unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht, kann mir ja dann alles egal sein. Das ist allerdings nicht so. Wie ich vorhin gesagt habe, wenn du dann noch weitere gewerbliche Einkünfte hast, und das müssen keine in Deutschland belegenen gewerblichen Einkünfte sein. Ja? Mal angenommen, dass du jetzt Softwareentwickler bist und du bist digitaler Nomade und arbeitest für amerikanische und chinesische Unternehmen und stellst denen im eigenen Namen eine Rechnung und die Bezahlung für diese Rechnung erfolgt auf dein amerikanisches oder chinesisches Konto, dann sind diese Einkünfte in Deutschland noch zu versteuern für eine Dauer von 10 Jahren, denn es sind sogenannte betriebsstättenlose Einkünfte. Das Gleiche würde auch gelten, wenn du eine amerikanische LLC oder eine andere Briefkastengesellschaft verwendest. Auch dann würden diese Einkünfte als sogenannte betriebsstättenlose Einkünfte zählen und müssten weiterhin bis zu 10 Jahre nach dem Wegzug noch in Deutschland versteuert werden. Das ist natürlich vielen digitalen Nomaden und auch vielen Perpetual Travelers überhaupt nicht bewusst. Die denken sich, naja, ich bin aus Deutschland weg, ich bin dann hier sozusagen vogelfrei, ich kann machen, was ich will, ich muss keine Steuern mehr bezahlen, ich bin ja nirgendwo mehr als nur 83 Tage. Das Gegenteil ist aber genau der Fall. Du bist dann noch in Deutschland steuerpflichtig und musst natürlich auch in Deutschland noch für 10 weitere Jahre Steuererklärungen einreichen. Ein weiterer trickreicher Punkt hier sind auch Kryptoassets. Hier will ich auch noch kurz 3 Sätze dazu sagen. Ich hatte ja vorhin schon gesagt, dass letztlich jene Einkünfte, die nicht ganz klar ausländische Einkünfte sind, potenziell unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen. Wenn du also zum Beispiel Aktien von Google besitzt und da Dividenden bekommst oder diese veräußerst, dann sind es natürlich ganz klar ausländische Einkünfte, die sind in den USA belegen, die lassen sich einem Land konkret zuordnen. Und das Gleiche wäre natürlich auch bei anderen Vermögensgegenständen im Privatbesitz genauso. Wenn du also zum Beispiel in der Schweiz ein Haus hast und in diesem Haus hängt ein Gemälde drin und du verkaufst dieses Gemälde, dann ist hier dieses Gemälde ganz klar in der Schweiz verortet. Das heißt, es würde nicht unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen. Wie verhält es sich nun aber, wenn du Kryptos besitzt und du willst diese Kryptos veräußern? Nun, du weißt ja, es ist in Deutschland so, dass nach einem Jahr Haltefrist die Kryptos ohnehin steuerfrei sind. Was wäre aber nun, wenn du Kryptos hast und 3 Monate später ins Ausland umziehst und der Kurs jetzt gerade so gut ist, dass du diese Kryptos gerne verkaufen möchtest? Nun, wie gesagt, man würde fragen, sind diese Kryptos tatsächlich im Ausland belegen? Lassen die sich ganz klar hier in einem Land verorten? Und das ist ja das Problem bei Krypto. Ja? Das heißt, wir haben ja die Blockchain, letztlich alle Kryptoassets leben in der Blockchain. Selbst wenn du die an einer Börse verkaufst oder auf einem Hardware-Wallet hast, dann hast du ja nur den Key letztlich auf dem Hardware-Wallet oder die Keys werden letztlich dann an der Börse verkauft, aber die Kryptoassets, die Coins, die Tokens befinden sich immer in der Blockchain. So, wo ist nun die Blockchain? Naja, man kann sagen, die ist überall und nirgends. Das heißt,
dort ist man jetzt wirklich geteilter Meinung bei den Steueranwälten und Steuerberatern und es gibt ja auch keine klare Aussage seitens des deutschen Finanzministeriums. Wohl gibt es eine ganz klare Aussage, dass eben eine Börse und ein Hardware-Wallet nicht hier die Belegenheit dieser Assets näher bestimmt, aber es gibt keine Aussage dazu, ob jetzt eben diese Kryptoassets, die in der Blockchain leben, tatsächlich ausländisch sind oder einfach nur nicht in Deutschland sind. Ja? Das heißt also, es gibt jetzt Steueranwälte, die sagen, nein, diese Kryptoassets gelten nicht klar einem Land zuordnenbar, daher fallen sie unter die weiter beschränkte Steuerpflicht und sind also auch im Rahmen dieser weiter beschränkten Steuerpflicht dann den deutschen Regeln zu unterwerfen. Das heißt nur dann steuerfrei, wenn du sie mindestens ein Jahr hältst. Andere sagen ganz klar, naja, wenn man sich anschaut, wie die Blockchain hier technologisch umgesetzt ist, kann man davon ausgehen, dass sie garantiert nicht in Deutschland ist. Das sind ja weltweite Server, letztlich wir sprechen von einem weltweiten Netzwerk. Also gehen wir davon aus, sie sind nicht in Deutschland. Und damit fallen auch die Kryptos nicht unter die weiter beschränkte Steuerpflicht. Hier musst du für dich entscheiden, welches Risiko du hier eingehen willst. Willst du auf der sicheren Seite sein, dann müsste man zum Beispiel sagen, man würde hier die Kryptos erst nach einem Jahr verkaufen oder wenn man jetzt relativ häufig tradet, vielleicht im Rahmen eines Kryptounternehmens, was man gründen kann im Ausland, was dann steuerbegünstigt ist, entsprechend dann handelt. So, zu guter Letzt möchte ich jetzt noch die Frage behandeln, wie man sich eigentlich vor der erweitert beschränkten Steuerpflicht schützen kann. Nun also, wie gesagt, meine Empfehlung ist, dass du sämtliche deutschen Assets nach Möglichkeit natürlich verkaufst und auflöst. Das wäre jetzt aus steuerlicher Sicht garantiert das Beste. Natürlich, es geht nicht immer im Leben alles nur um Steuern. Vielleicht hängst du hier an dem Haus, vielleicht möchtest du es noch weiter halten, vielleicht möchtest du warten zunächst, bis du außerhalb der Spekulationsfrist bist und so weiter und so fort. Da gibt es ja viele Gründe. Okay, die kann man sehen und die sind natürlich auch gültig und die sind verständlich. Wie gesagt, wenn du kannst, würde ich dir empfehlen, deine deutschen Assets zu verkaufen, insbesondere Immobilien und natürlich auch Beteiligungen an Gesellschaften. Das ist ja meistens recht tricky, das aufzulösen. Konten und Depots kann man relativ einfach ins Ausland verschieben. Zweitens würde ich dir empfehlen, nicht wohnsitzlos zu sein. Also selbst wenn du gerne viel reisen möchtest, rate ich dir definitiv, dir einen Wohnsitz zu suchen, wo dein weltweiter einziger Wohnsitz ist, wo du eine tatsächliche Wohnung hast, also nicht nur eine Fake-Adresse, irgendeine Compliance-Adresse, wie man ja auch manchmal hört, sondern eine wirkliche Adresse, eine Wohnung, wo auch deine Sachen drinstehen. Und das natürlich in einem steuerlich vorteilhaften Land in der Europäischen Union, zum Beispiel in Malta, aber es gibt auch andere Länder, die attraktiv sein können, Thailand, Philippinen, Costa Rica. Aber wie gesagt, du musst dann natürlich in diesen Ländern auch entsprechende Aufenthaltstitel haben, weil du musst ja nachweisen können, dass du in den Ländern jeweils unbeschränkt steuerpflichtig bist. Ja? Also daher, hier muss man dann natürlich schon ein bisschen einen größeren Aufwand betreiben, gerade wenn man jetzt außerhalb der EU lebt, weil man da natürlich sich dann noch um den Aufenthaltstitel zusätzlich kümmern muss, der gegebenenfalls etwas schwieriger zu bekommen ist. Also ganz klar, stelle sicher, dass du eine belastbare Adresse hast, wo du auch nachweisen kannst, hier wohne ich, hier stehen meine Sachen drin, also Bilder machen von deinen Sachen da drin. Hier habe ich Utility Bills, ja, Strom, Gas, Wasser. Hier habe ich eine Steuernummer, hier reiche ich eine Steuererklärung ein. So. Und jetzt kommt der dritte wichtige Teil. Ziehe am besten in ein Land um, was ein Doppelbesteuerungsabkommen mit Deutschland hat. Denn tatsächlich werden in vielen Doppelbesteuerungsabkommen die negativen Effekte der erweitert beschränkten Steuerpflicht abgefedert. Wir haben ja gerade eben das Beispiel Krypto genannt. In vielen Doppelbesteuerungsabkommen ist definiert, dass privates Vermögen, außer es handelt sich jetzt um Immobilien und sowas, dort versteuert wird, wo man den Wohnsitz hat. Das heißt, die ganzen Komplikationen, die wir gerade im Hinblick auf Kryptoassets besprochen haben, wären dann komplett eliminiert. Denn, und das ist ein ganz wichtiger Punkt, die Doppelbesteuerungsabkommen haben immer Vorrang vor der nationalen Gesetzgebung, also der erweitert beschränkten Steuerpflicht. Daher in ein Land umzuziehen, was ein Doppelbesteuerungsabkommen mit Deutschland hat, wo diese Punkte eben genau definiert sind, wo Steuern bezahlt werden, kann einen großen Vorteil für dich haben.
Viele der bekannten Steueroasen haben natürlich keine Doppelsteuerungsabkommen, zum Beispiel Dubai, also die Vereinigten Arabischen Emirate haben keines, da gab es mal eins, ist jetzt inzwischen ausgelaufen. Dann jetzt auch so Länder wie zum Beispiel hier Monaco und sowas haben natürlich auch kein Doppelsteuerungsabkommen. Aber natürlich haben die ganzen EU-Länder Doppelsteuerungsabkommen mit Deutschland, aber auch so Länder wie die Philippinen, wie Thailand. Dort sind auch jeweils DBAs vorhanden. Das heißt, mein Tipp, zieh in ein Land um, wo es ein günstiges DBA gibt, wo diese Dinge eben hier so geregelt sind, dass Deutschland hier dann nicht reingrätschen kann. Es gibt, muss man leider sagen, hier fällt mir zum Beispiel das DBA ein mit UK. Da stand zum Beispiel ganz klar drin, im UK gibt es ja die sogenannte Remittance-Basis, also den Non-Dom-Status, sind bestimmte Einkünfte nicht in UK zu versteuern, eben Auslandseinkünfte. Dann hat Deutschland bei manchen Titeln hier ein Besteuerungsrecht, gerade wenn es um deutsche Einkünfte geht. Das ist natürlich eine stark negative Klausel. Das heißt, da muss man dann schon genau darauf achten, dass man in das richtige Wohnsitzland umzieht, was ein entsprechendes DBA hat, wenn einem das wichtig ist. Mein nächster Tipp ist, dass du, wenn du gewerblich tätig bist, also Beratung machst und solche Dinge, Softwareentwicklung oder anderweitig unternehmerisch tätig bist, dass du garantiert eine Betriebsstätte hast. Hier muss man also vorsichtig sein, was Unternehmen wie zum Beispiel die US-LLC betrifft, weil da ist ja immer die Frage, wo befindet sich die Betriebsstätte dieser Gesellschaft? Garantiert nicht in den USA, denn sonst würdest du dort Steuern bezahlen. Wo befindet sie sich also? Möglicherweise in meinem Wohnsitzstaat. Das kann legitim sein, aber diese Rechtsform löst halt immer wieder Komplikationen aus. Lebst du zum Beispiel in Malta oder Zypern, dann würdest du ja üblicherweise dort vor Ort Gesellschaften gründen. Da ist dann auch tatsächlich natürlich die Betriebsstätte gegeben, weil du wohnst ja vor Ort, du bist Geschäftsführer dieser Gesellschaften. Dort stellt sich dann die Frage der betriebsstättenlosen Einkünfte überhaupt nicht. Denn die Betriebsstätte ist dort, wo du wohnst, dort, wo die Gesellschaften ihren Sitz haben. Selbst wenn du jetzt hier umfassend auf Reisen bist, würde sich daran nichts ändern. Soweit, so gut. Das war es hier zum Thema erweitert beschränkte Steuerpflicht. Ich hoffe, wir haben nichts vergessen. Wenn du Erfahrung hast mit erweitert beschränkter Steuerpflicht, wenn du hier ungewollt reingerutscht bist, wenn du mit dem Finanzamt Ärger bekommen hast, dann würde uns dein Erfahrungsbericht interessieren. Poste ihn doch hier in die Kommentare. Es macht es immer für andere auch sehr anschaulich, wenn hier andere von ihren Erfahrungen berichten. Wenn du ins Ausland umziehen möchtest und dich fragst, wie man die erweitert beschränkte Steuerpflicht effektiv vermeiden kann, auf Basis der nun hier vermittelten Informationen, dann kannst du gerne ein Beratungsgespräch buchen. Link packe ich hier in die Beschreibung mit rein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten dabei beraten, ins Ausland umzuziehen, ihre steuerliche Belastung legal zu optimieren, Vermögen aufzubauen und Vermögen zu schützen. Es würde mich freuen, auch dich bald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.